An den Frühling von Friedrich Schiller An den Frühling Willkommen, schöner Jüngling, du Wonne der Natur, Mit deinem Blumenkörbchen willkommen auf der Flur. Ei, ei, da bist ja wieder und bist so lieb und schön Und freuen wir uns so herzlich, entgegen dir zu gehen. Denkst auch noch an mein Mädchen? Ei, lieber denke doch, dort liebt mich das Mädchen Und das Mädchen liebt mich noch. Fürs Mädchen manches Blümchen erbat ich mir von dir. Ich komm und bitte wieder und du, du gibst es mir. Willkommen, schöner Jüngling, du Wonne der Natur, Mit deinem Blumenkörbchen willkommen auf der Flur. Friedrich Schiller Friedrich Schiller